In Krefeld ein Affenhaus brennt, drin man jedes Tier mit Namen kennt. Drei Frauen mit wenig Verstand setzten Himmelslaternen in Brand. Sie stiegen hoch in die Silvesternacht, haben in einem Affenhaus Feuer entfacht. In Krefeld ein Affenhaus brennt und am Pazifik ein halber Kontinent. Im Affenhaus sind mehr als 30 Primaten, im Zoo an Neujahr zu Tode gebraten. 30 Tiere im Krefelder Zoo, Milliarden Tiere verbrannt anderswo. Die Feuer auf die Küste zu rasen und Winde die Flammen hochblasen. In Ratingen eine Tierhandlung brennt und am Pazifik ein halber Kontinent. In Flammen steht ein Kontinent, nicht der erste, der lichterloh brennt. Und vier Kontinente schauen zu, der Premier sucht auf Hawaii Urlaub zu. Koalas werden tausendfach gegrillt, Rauch bis runter zur Antarktis quillt. In Krefeld ein Affenhaus brennt und am Pazifik ein halber Kontinent. Ist das die Rache für Ayers Rock? Die Australier stehen unter Schock. Zürnen die Götter auf dem Uluru? Bedroht sind Emus, Koalas, Känguru. Fängt die Klimapokalypse nun an? Wie geht sie weiter und wann sind wir dran? In Ratingen eine Tierhandlung brennt und am Pazifik ein halber Kontinent. Weil den Schuldigen die Wahrheit nicht passt, sollen Umweltaktivisten in Knast. Sie werden von Mördern bedroht, es wäre vielleicht ein nicht so grausamer Tod. Hauptsache Klimaschutz, nicht Wirtschaft tangiert und kein Konzernverluste riskiert. In Krefeld ein Affenhaus brennt und am Pazifik ein halber Kontinent. Die Lunte glimmt längst vor sich hin, entflammt durch Gier nach Profit und Gewinn. Es wird Zeit, dass man laut demonstriert, keiner weiß, wann der Planet havariert oder nicht mehr bewohnbar ist, weil blind versäumt die letzte Lebensfrist. In Krefeld ein Affenhaus brennt und am Pazifik ein halber Kontinent. Ich denke, dieses Lied hier kann ich auch noch singen. Es ist noch nicht so lange her. Komm, feiern wir schon mal Silvester mit Samoa. Sind wir auch im Moment bei uns noch gar nicht dran. Wir füllen uns hier schon mal vor Mittag unsere Gläser und stoßen schon mal miteinander fröhlich an. Komm, feiern wir dann auch Silvester mit Canberra. Von Feuersbrünsten sind wir weit genug entfernt, wo man nicht aufhören möchte, Kohle zu verstromen, aus der Veränderung des Klimas gar nichts lernt. Silvester hier, Silvester dort, wir feiern mit von Ort zu Ort und zaubern uns auf diese Weise um die Welt. Silvester hier, Silvester da, wo noch keiner von uns war. Wir bleiben einfach dann noch da, wo's uns gefällt. Komm, wir feiern auch Silvester mit Manila und kommen dabei keinen Wirbelstürmen nah. Pazifikfluten können uns hier nicht erreichen, die sind doch hierzulande gar nicht vorstellbar. Komm, feiern wir Silvester jetzt auch mit Kalkutta und sind von Trockenheit und Dürre ziemlich weit.
wird auch das Trinkwasser dort knapp und unbezahlbar. Bis es bei uns so sein wird, bleibt uns noch was Zeit. Komm, feiern wir nun auch Silvester mit Damaskus, mit Assad, der sein eigenes Land brutal bekriegt, wo gerade Türken und auch Russen Menschen jagen, weil unter Kurden Heimatöl im Boden liegt. In Mali feiern jetzt auch unsere Soldaten, Soldatinnen, die da sind, feiern ebenso. Sie kämpfen tapfer für uns gegen Terroristen, kommt dabei keiner um sein Leben, sind wir froh. Komm, feiern wir auch jetzt Silvester mit Brasilia, und brennt der Regenwald, schauen wir einfach nicht hin. Wir lassen uns doch unsere Fröhlichkeit nicht nehmen, und Rindfleischherden garantieren viel Gewinn. Feiern wir auch das neue Jahr mit Kalifornien, liegt nah bei San Francisco nicht das Paradies, das Feuer gar nicht lange her beinahe zerstörte, als dazu Wind noch kräftig in die Flammen blies. Silvester hier, Silvester dort, wir feiern mit von Ort zu Ort und zaubern uns auf diese Weise um die Welt. Silvester hier, Silvester da, auch wo noch keiner von uns war. Wir bleiben einfach dann noch da, wo es uns gefällt. Zum Abschluss feiern wir jetzt noch mit Honolulu. Fließt blühend in Hawaii ein Lavastrom ins Meer. Schwappt irgendwo das Wasser etwas übers Ufer. Das ist weit weg und kommt bestimmt nicht zu uns her. Komm, blicken wir ein letztes Mal noch auf Samoa, wo man zum Neujahrsgruß so fröhlich war. Bleibt dort im Meer nicht bald nur eine Wasserfläche, und wo Samoa war, ist dann kein Land mehr da. Beschwerst du dich bei mir, das Lied sei viel zu zynisch, und außerdem sei es doch wieder schon zu lang. Man braucht doch nicht für so ein Lied so viele Strophen, beherrscht doch endlich diesen Vollständigkeitsdrang. Genügt nicht, wenn du singst, guckt alle mal nach draußen, da sieht man deutlich, unsere Erde ist bedroht. Geht unser Leben dann dadurch schon bald zu Ende, wird keiner mehr dein langes Lied hören nach dem Tod.